Und somit herzlich willkommen und hallo zu einem neuen Vlog von mir. Ja, es ist eine Weile her. Corona hat wieder reingekickt und, ah, übrigens, hallo Kaira. Hallo. Corona hat wieder reingekickt, es sind wieder einige Bookings ausgefallen. Das Ganze hat sich wieder ein bisschen in eine falsche Richtung entwickelt. Kann man jetzt darüber diskutieren, warum und wieso. Auf jeden Fall, ich glaube, das lassen wir gescheiter, darüber zu diskutieren. Es ist auch so, dass ich jetzt wieder mal ein Booking habe. Wir haben heute Sonntag, also es wird ein bisschen etwas Spezielles. Und ihr seht, es ist mal Tag. Also für mich ist jetzt morgen früh, wir haben nämlich zwanzig vor eins. Am 1 sollte ich anfangen auflegen. Ein bisschen an einem spezielleren Ort. Und wo das wird sein, werdet ihr sehen. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Let's go! So, wir sind angekommen am Zielort. Jedoch werde ich aus YouTube-Richtlinien technischen Gründen nicht sagen, wo das wir sind. Und aus Schutz vor Privatsphäre werde ich wahrscheinlich drinnen nicht wahnsinnig viel können filmen. Ich probiere, vielleicht schauen, zwischen wenn niemand rum ist, ein bisschen etwas können zu filmen für euch. Aber auf jeden Fall wird es ein bisschen spezieller Gig. Let's go! So, das wäre geschafft. Sorry, ich habe wirklich nicht wahnsinnig viel können und wollen filmen. Das heisst, das Ding wieder einladen. Und dann geht es weiter Richtung Zürich. Nehme ich noch einen anderen, ein bisschen speziellen Ort mit. Let's go! Yes, so. Mittlerweile sind wir da irgendwo im Kanton. Ich weiß nicht genau, wo wir sind, aber es fahren alle ein bisschen komisch. Ich glaube, die können nicht so gut Auto fahren. Liebe Grüße an Demo an dieser Stelle. Währenddem hier noch fleissig Videos. Also ich bin gerade aktuell am Vorbereiten für die Ferien. Das heisst, ich bin noch ein bisschen Videos aufladen und datieren, dass das alles schön kommt, dass ihr auch pünktlich alltag Videos habt. Und ja, eben, Klima in Zürich. Was haben wir jetzt? Ja, es ist 6 Uhr. So in einer halben Stunde sollten wir dort sein. Und mal schauen, ob das für etwas ist. Let's go! So, und wir sind angekommen im tiefsten Regenwald. Nein, kein Seich. Wir sind in einer Location, wo Selfie Hotel nennt sich das Ganze. Das ist in Zürich, so ein Hotel. Und das da ist übrigens ein Hotelzimmer. Weird. Nein, da hat es ganz viele verschiedene Hotelzimmer, wo man Eintritt zahlt und dann sind auch so verschiedene Backgrounds für so ein bisschen verschiedene Fotos zu schiessen und wir haben gefunden, wir checken das mal ein bisschen aus. Und dann nehme ich euch natürlich mit und machen wir ein paar Instagram-Bilder, oder? Voll Influencer. Let's go! Und vom Wald ab auf die Bühne, meine Damen und Herren. Live on stage. Ja, wir sind immer noch im Hotel. Wer hätte es gedacht? Ist lustig gemacht, oder? Ha. Ha. Und plötzlich wird es ganz, ganz kalt. Und es ist fünf vor zwölf. Und wir sind auf der Spitze vom Berg und schauen auf den Gletscher rauf. Ui. Ui. Ah, es blendet. Aber das Geilste bis jetzt ist einfach definitiv. Aua! Das ist weniger tief, als ich gedacht habe. Oh. Ein Selfie-Hotel, Klage geht raus. Au. So. Nächster Raum. Hallo. Da hat jemand irgendwie Werbung gemacht oder was? Hast du das gesehen? Ja. Und schon sind wir draussen im Weltall und fliegen über Italien. Was ist das für ein weirdes Video? Entschuldigung. So, wunderschöner Sonnenuntergang in Zürich. Ah, herrlich, schaut das mal an. Und wir sind wieder draußen. Und es ist, glaube ich, auch draussen aus dem verpeilten Vlog. Haben wir es irgendwie ein bisschen anders vorgestellt oder vielleicht sind wir auch nicht fähig. Ah nein, aber schau den Sonnenuntergang. Der rettet es. So schön. An dieser Stelle sage ich merci vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch gerne ein Like da. Kanal abonnieren. Folgt mir auf Twitch, Instagram, Facebook. Snapchat. Nein, Snapchat nicht, TikTok auch nicht. Tschüss. Ich habe eigentlich gedacht, besser wieder mal ein Vlog als kennen, oder? Aber jetzt wirklich tschüss.